10. April 1945. Seit zwei Tagen schlägt uns das Wetter nun schon aufs Gemüt. Der Regen tropft monoton aufs Zeltdach und die dunklen Wolken lassen nicht einen Sonnenstrahl auf das blutende Land fallen. Alles ist klamm und matschig. Draußen könnte man ein Schlammbad nehmen. Meine Majorsuniform hängt durchnässt am Haken und will einfach nicht trocknen. Kolja sagt, morgen würde die Sonne wieder scheinen. Ich hoffe, dass er recht hat, denn dieses miese Wetter stürzt meine Stimmung ins Bodenlose. Eigentlich müsste ich mich freuen. Wir haben die Deutschen an allen Fronten zurückgeschlagen. Unsere Truppen marschieren bereits in Richtung Berlin. Der Krieg nähert sich bald dem Ende, und doch bin ich nicht glücklich. Ich habe Sehnsucht nach Katja. Werde ich sie wiedersehen? Gestern habe ich mich entschlossen, ihr einige Zeilen zu schreiben. Doch ich wusste einfach nicht, wie ich den Brief beginnen sollte. Ich saß einfach da und starrte für lange Minuten auf das leere Blatt. Als meine Gedanken dann völlig durcheinander waren, ließ ich es einfach bleiben. Ich kippte eine halbe Flasche Wodka in mich hinein und musste mir eingestehen, dass ich in Bezug auf Katja ein Feigling bin. Okay, Leit, was sagen denn meine Truppen? Jetzt hätt ich 316 zur Verfügung. Pass auf, da gönnen mer jetzt. Mobile Artillerie. Brauch ich die? Oder nimm ich en T34? Nimm ich halt. Ja, nimm den. Und dann nimm ich noch Gewehrschützen. Das muss langen. Okay, Buam, wo steht noch? Nehmen Sie die Geheimwaffenfabrik ein. Oh, und das sechs Mal, gell? Sechs Fabriken, sagt er. Ja, pass auf. Aha, da rummert. Ja gut, das kriegen mer schon hin, gell? Der Vladimirov. Каков приказ? Ja, Mann, vier da. Готов. Давай, шевели. Der T34. Что? Da, der Big Boy. Начали. Und? Слушай. Den Kleinen hab ich auch noch. Вперёд! Да. Теперь пошёл! Что приказано? Die MP-Schützen. Eine da. Ясно. Да. Двигай! Давай, шевелись! Да. Reparatur wie immer auf die zwei, gell? Я слушаю. Die Munition. Когда? Meine Orgel. Что? Die Artillerie. Pass auf, meine Pappenheimer. Да. Haben wir auf der 6 gehabt und natürlich meine Panzer. Alles läuft nach Plan. Alle auf die 1. Und dann gleich mit den da. Und dann fahren wir jetzt hinten rundum. Wobei, das mein ich, haut nicht hin, schön. Da ist Wasser zu tief. Da saufen se alle ab. Ja, Mann, wir fahren da. Ah, da ist ja eine Brücke. Eine Brücke. Los! Ja, Vladimirov. Nicht den ganzen Betrieb aufhalten. Ja, ich seh schon, da geht's zu wie auf der deutschen Autobahn. Pass auf, en Aufklärer. Den kennt ich eigentlich mol do viere schicke, hä? Do steht bestimmt was. Mol weten. Теперь пошёл! Давай! Двигай! Шевелись! Aha, do steht er. Мы под прицелом! Die Pappenheimer. Каков приказ? Oh Gott. Die mit der Schieberei, gell? Ich glaub, do wär die Mobilartillerie besser gewesen. Я ранен! Господи, я ранен! Oh, oh. Ich glaub, do kummt der Tiger daher. Слушаюсь! Orgel, bereithalten. Geht gleich rund. Los, weiter! Attacke! Vorsicht, Tiger! Aber den schützen schon die Krallen. Слушаюсь! Scheiße, gleich kaputt. Мы под огнём! Feuer! Man schießt auf uns! Ja, der Tiger schluckt, gell? Das Luder. Мы под огнём! Готов. Понял. Ja, so, ja, reißt sich ab. Angriff! Wir werden angegriffen! Ja, Mann, do is er geflogen, gell? Man schießt auf uns! Wer? Und los! Geh doch. Feuer frei! Мы под прицелом! Der Trottel. Aber der hat seine beste Zeit hinter sich. Los! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Ja, so. Feuer! Für die Artillerie. Und Schuss! Ja, bumm, Schicht im Schacht. Aber Всё в порядке. Jetzt muss ich ein bissel reparieren, gell? Что ещё? Шевелись! Pass auf, was sagt er? Ist er fertig? Слушаюсь. Ja, der eine Tiger, gell? Der ganz schön eingesteckt. Ja, Mann, bist noch nicht fertig. Ich muss auf der Hut sein. Я слушаю. Do steht er. Zwei Jagdbomber hab ich auch noch, gell? Für mehr hat's nicht gelangt. Я слушаю. Ja, pass auf, Kumpel. Fahr mal in Deckung. Давай! Okay. Freunde, Baruka. Na, sag mal, reißt die ganze Baum ab. Ach so, schon wieder reißen's. Hey, da, die Waldnazis. Я ранен! Мой бог! Они ранили меня! Jetzt ruck ich mal. Motor starten! Da hin. Wie schaut da rum aus? Ah, da schon, ja. Eine kleine Basis. Das ist extra für mich, gell? Ja, un do vorn? Wir werden angegriffen! Hätt mich schun gewunnert, wenn kaaner do wart. Wir werden angegriffen! Ja, Mann, schieß zurück. Von die Nazis darfst du nix fallen lassen. Angriff! Und los! Unter Beschuss! Angriff! Под обстрелом! Ja, tot. Angriff! Мы под прицелом! Angriff! Der mit den Nebelwerfer. Мы под огнём! Wir müssen bald Munition aufnehmen. Ja, so, ja. Der drängt aber. Приказ ясен. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Der Wladimirow. Ja gut, ja, mit seine 28 Schuss. Das halt meistens nicht lang. Теперь давай! Давай, шевелись! Давай! Freunde, bissel schneller geh, wenn's geht. Да. Das. Ein paar Kugeln für den Wladimirow. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Двигай! Нормально. Нормально. Да. Pass auf, wo kommt der her? Meine Artillerie schun gemütlich, gell? Die Schnellsten sind se net. Я жду команды. Pass auf. Da drin war die Fabrik, gell? Wobei, sind grad ein paar Baracken, gell? Oh, schau die so. Haben sie eine Mordsfabrik. Я готов. Ja, pass auf, du fahrst mal da her. Ещё давай. Und dann werd ich mal, ich weiß ja net. Brauch einen Aufklärer. Motor an! Wobei, geht ja so aa. Und los! Machen wir uns auf den Weg. Oh Gott. Мы под огнём! Ja, der Pappenheimer. Der schießt auf uns. Противник! Всем в укрытие! Мы под огнём! Scheiße. Ein neuer Befehl ist fällig. Jeder Depp, hä? Warum fahrt ihr voran? Вперёд! Уничтожить! Nein, du wart einmal. Я жду команды. Munition sparen. Да. Беглым! Огонь! Ja, Infanterie steht gut weg, gell? Ja gut, ins Verderben gelaufen. Вперёд, товарищи! Ja, pass auf. Fahren wir. Der Wladimiro fahrt voran, gell? Der steckt mich ein. Что делать, товарищ командир? Ещё давай! Es kann losgehen. Freunde, kann losgehen. Machen wir uns auf den Weg. Bei vollstem Sonnenschein. Pass auf, sie sind in Stellung. Da kann im Grunde nix mehr schiefgehen. Sie haben mich getroffen. Den Feind ausschalten. Jawohl. Feuer. Fahren wir. Den Feind ausschalten. Давай, давай, живее! На нас напали! Hauptmann, geh in Deckung. Вперёд! Пошёл! Вперёд! Los, weiter! Attacke! Angriff! In Deckung! Есть! Мы под прицелом! Каков приказ? Ja, sieh die Deppen da, ha? Die berühmt-berüchtigten Kriechnazis. Die kriechen so gern. Aber die Stellungen san fort, gell? Ja, da jeder fit. Мы под прицелом! Я ранен, Господи, ранен! Шевелись! Scheiße! Wer schießt denn da? Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Machen wir uns auf den Weg. Мы под прицелом! Wer beschossen? Ich muss auf der Hut sein. Sieh da. Ich bin bereit. Holen wir sie uns! Unter Beschuss! Los, Bewegung! Aber die Ungarn schießen immer noch, gell? Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Готов. Ясно. Da san die Sanitäter schon wieder um. Pflaster brauchen wir. Каков приказ? Я жду команды. Теперь пошёл! Каков приказ? Двигай! Шевелись! Okay, Leute, festhalten. Drüben san wir noch nicht. Aber jetzt kemmen wir gleich. Wie geht's weiter? Motor an! Okay, Wladimirow, in Stellung. Los, Bewegung! Wir stürmen. Oh Gott. Stau. Okay. Hier da, hä? Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Ja, und sie da, die Pappenheimer? Da haben sie sich noch nicht ganz entschieden, gell? Pass auf, die Stellung hab ich. Machen wir uns auf den Weg. Слушаюсь. Ещё давай!